Singlehoroskop – Deine Sterne für den Monat Juni Wartet im Juni die große Liebe auf Dich? Hier sind die Aussichten für alle 12 Sternzeichen. Steinbock – Der Stier sorgt bei Dir für mächtig Herzklopfen. Aus dieser Sommerliebe kann mehr werden. Wassermann – Der Zwilling liegt auf Deiner Wellenlänge. Der Steinbock wirkt im Juni intensiv auf Dich. Fische – Schicksalshafte Impulse wirken auf Dich und den Skorpion, der Dich sofort ins Herz schließt. Widder – Den Schützen schließt Du sofort ins Herz. Eine Beziehung mit ihm lässt Dir auch viel Freiraum. Stier – Du flirtest unverbindlich und willst vor allem Deinen Spaß haben. Dieses unabhängige Flair findet der Fisch sehr anziehend. Zwillinge – Aus anfänglicher Sympathie entwickeln sich echte Gefühle. Schnell in die Tiefe geht auch die Begegnung mit der Waage. Krebs – Der Skorpion gehört zu Deinen Favoriten. Er schwört Dir ewige Liebe und Treue. Löwe – Der Schütze hat auch Lust auf Veränderung und verliebt sich sofort in Deine großzügige Art. Jungfrau – Mit der Waage bist Du gerne zusammen, alles fühlt sich so locker leicht an. Waage – Mit dem Wassermann kommst Du schnell ins Gespräch, es funkt bei Euch beiden praktisch im Vorübergehen. Skorpion – Der Krebs versteht es, Deine Aufmerksamkeit zu gewinnen. Du magst seine Fürsorglichkeit und Verbindlichkeit. Schütze – Der Löwe erhält von Mars wie Du einen Energieboost. Schnell stürzt Ihr Euch in ein Abenteuer! Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.